Komm, Eli, jetzt räumen wir das Feld von hinten auf. Jetzt unterstützen wir uns Was willst du einmal. eigentlich? Also du bist mein Gegner, was willst du von mir? Ey? Guten Morgen miteinander und willkommen zu einem neuen Mario Kart Ründeli. Heute sind wir endlich komplett. Und aus dem Grund, als allererstes, guten Morgen, Nilay. Guten Vormittag, du hast mich wirklich überrascht. Ich hab nicht gewusst, dass wir schon anfangen. Hey, moin! Guten Morgen, Maelo. Guten Morgen! Und ich habe hier gerade ein Schokibrötchen, nicht das Croissant, aber Schokibrötchen nebenan. Schmeckt. Ja, interessiert zwar niemand, aber egal. Guten Morgen, Sandronic. Morgen! Und zum Schluss, aber hoffentlich auch der letzte, jeweils bei einem Rennen. Guten Morgen, Elia. Hey, moin! Sehr schön, alle vorgestellt und dann würde ich gerade sagen, gehen wir rein ins Rennen. Los geht's! So, erstes Rennen startet und wir haben Baby Park. Das ist beim letzten Mal bei Maelo vorgekommen, jetzt ist es bei mir. Ich habe angekündigt, dass sie kommt. Ja, stimmt. Du hast sie gewählt, angekündigt. Dann hoffen wir, dass es ein gutes Omen für mich wird sein. Nein, Oh man, ich hoffe es nicht. Was? Sicher? Also ohne Ingame-Sound ist das Spiel einfach wack. Ja, komm Elia, komm. such dir wieder raus. Ja. Eine Einstellung, was du willst. Dummer Sieg halt. Hey. Maelo ist jetzt Nee, das gibt's doch Der nicht. ist Jetzt sind wir so viele Der und ist alle anders vor mir. sollte. Ja, meine Tage! Ja, Das musst du nee. nicht. Tage. Alter. Nein, hey. Ich kann meine Nein, hey! Was soll das da? Nein, hey! Ich werde da wieder durchgereicht die ganze Zeit. Hey. Kann man eigentlich, Scheiß Babypark. kann man eigentlich vier sein auf dieser Map? Könnt ihr das sagen? Ja, wie Hey, kann wie kann ich zweimal man, wie kann man Sechste sein? Siebte jetzt sogar. Wie kann man sexy sein? Das fragt mich auch schon lange. Ja, Hey, Nicht für sechs, aber während der Periode habe ich Nein, das gibt's einfach nicht. Die haben da wieder eine scheiß Runde, hey. Wie die Videos. Hey, was machst So. du? Nein, wir fahren noch in eine Banane rein. Ich bin so ein Vollspack. Hey, ich komme nur eingeschossen. Du bist so ein Wichser, wirklich. Hey! Die scheiß Raketenschmutz! Mann, wie kann man... Hey, ich schaue, ich habe so komische Kopfbewegungen gerade. Das hast du immer, ja. Jawohl, let's go, Baby! Nein! Nein, hey, nein! Oh mein Gott! Mann, Komm ich schon! Nein! Sechste! Ich bin sechste geworden auf Baby Park, wie peinlich! Zweites Rennen, hey, und ja, siebter Platz. Elia, ich bin sechste geworden. Für uns zwei kann es noch besser werden. Hey. Komm, Elia, jetzt räumen wir das Feld von hinten auf. Jetzt unterstützen wir uns Was willst du einmal. eigentlich? Also du bist mein Gegner, was willst du von mir? Ey? Jetzt möchte ich mal nett sein und alles, dass wir uns unterstützen. Und dann kommt er so, hey. Das ist Du bist der Erste, der einen Roten von mir in die Fresse hat. so eine hure Hey, ich bin so Säcke. schlecht. Holy Nein, moly. nein, nein! Ah. Sympathie! Oh, ich fahre in den Scheiß. Kann ich noch zwei sein, so schlecht wie ich bin? Ah, das fängt Da, Elia. Nein. Oh, Weißt du, Jürgen, oh, nein. wie willst du so eine Kooperation starten, wenn du mir einen Roten in die Fiege drückst? Das Ja, weil du grad ganz einfach. Ich kann gar nicht reden, aber die Leute wissen, was ich wollte sagen. Ah, okay, deine Abonnenten sind schon Die intelligent. sind sehr intelligent, die wissen genau, was ich will sagen. Oh mein Gott. Nein! Hätte es denn müssen kommen? Hä? Ah, Mann, Wer ist ey, das? Maelo ist hinter mir. Das gibt's einfach nicht. Wieso bin ich so langsam, hey? Mann, ich weiss nie, in welche Richtung Ich auch nie, ich weiß Ich auch nicht. Ich bin. Ah, und jetzt kommt noch der scheiß Tinta-Ding. Da, gönn dir, Elia. Mann, kann er mal weggehen? Der hohe Tinta Wie lange gelegt. ist der da? Oh, ich. Merci, Maschallah. Nee. Nein! So, jetzt können wir auch kommen. Ficken! Nee, der kommt nicht. Nein! Ich bin so... Bist du mit Fuß von dem, oder was? So, komm, Ja. komm Jürg, das kriegst du her. Da. Das kriegst du her da. Nein, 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 Jürgen. Hey Jungs, Was? wieso seid ihr so nach? Ja, gell, wieso? Ey. Was sind wir näher? Sicher, Mann, der nervt mich. Wir sind doch nicht näher. Also ich bin überhaupt nicht nah. Hey! Du! Oh, ja! Wo ist ein Chronik, Mann? Das hier am Plane. Lack! Nein, hey, nein! Hey, wieso fahre ich so schlecht? Mo, Wieso fahre ich einfach so schlecht? Hey, Oi! Oi, hey nee! Elia und ich beide. Nein, nein, und ich fahre ab, will ich auf der Elia Nacht, anstatt auf die Strecke. Piss dich, du Huren. So. Oh, Jetzt bin nee. ich hure schlecht gefahren. Hey, komm mal, mein Gross. Nein, nicht der Rote. Hey, hallo. Hallo. Hey, schon wieder die Uhr So. Fuß, Mann! Mann, ich schwöre, Nila. Hey, ich schwöre auch. Was schwören wir? Mann. Oh. Gib mir jetzt etwas Gutes. Nein, wieso so ein Scheiß? Oh, ich war in der Schiss stehe drin. Stein der Weißen. Hey. Und noch Oh, 100 Nein! Oh, Nein, das gibt's doch nicht. Ich wär Zweite gewesen. Und wer da noch Dritte? Ja, fuck. Hey. Rennen Nummer 3. Und wer kennt sie nicht? Die grösste Dreckstrecke Big Blue. Hey. Unglaublich. Hey, Und du wer doch hat nicht sie so genau. gewählt? Wer hat sie gewählt? Die beste Map von allen. Sandronica. Die grösste Hinterwelt. Hey, Ja, genau. Ah, ich hasse mein Der Leben. grösste Hure Bias, der Sandronic. Nein, ich wollte eigentlich nicht auf einen Computer Nein! schiessen, oder? Nein! Was mache ich da? Hey, so Hallo, schlecht. mein Controller. Hey, jedes Mal mit Controller. Ja, Mann, ey, los, es ist gut. Jetzt langsam mit deinen Lügen, da mit meinem Controller. Alles. Ey, Immer behaupten, mein Controller. Hey. So ein Scheissdreck. Hey. Hey, wie war's? Ich hab nicht genug Geld von einem Scuff wie du. Ja, ein Scuff für Dings. Für Twitch. Das wird schon noch rentieren, ne? Ja. Hey! Nein! Das andere rentieren. Ach Mann, hey, dann kommt mir schon ein Tintenklecks in die Fresse geschmissen. Dann kommt ein roter. Ah, wieso drücke ich? Ach, fuck. Oh, und ich segle jetzt durch ab. Nein! Kommt schon richtig geschmissen. Yes, let's go. Nein, das So. nicht. Ich muss mich echt mehr konzentrieren. Wieso bin ich? Sag mal, wieso bin ich eigentlich? Also, am meisten bringt mir den Geist, das ist ein Riesenwitz. Nein, wieder rot. Mann! Ist Elia? So, Schön. jetzt kommt Oh irgend... ja. Hey, der Blau der hat mir jetzt noch gut gefällt, wirklich. Merci. Nein, und jetzt... Boah, jetzt wäre ich fast noch runtergefallen wegen dem Scheiß. Ja, Sandronic, jetzt musst du nicht wieder kommen. Nein, hey Elia! Hey, jetzt werde ich durchgereicht wieder von allen. Das war jetzt aber ein bisschen fies gewesen. Ja, ich weiss, sorry, es tut mir leid, aber meine Wut hat gerade raus müssen. Hey! Oh, Mann, ich hab meine Items genommen. Was lebt da? Ja! Nein! What? Und jetzt bekomme ich wieder einen roten. So, jawohl. Jawohl, noch vierte geworden. Sehr schön. Ah, das hat geschmeckt, das hat geschmeckt. Der Melino hat schon zwei rot in den Arsch gejettet. Wir kommen bereits zum letzten Rennen, Röhrenraserei, und wieder eine Map, wo wer gewählt hat. Genau, der hinterletzte, der Sandronic. Einfach, nein, und jetzt, Das ist Zufall. jetzt habe ich einfach wollen, die Beleidigung ist mir nicht in den Sinn gekommen, was ich genau haben wollte sagen, und nachher verspock ich wegen dem den Start. Verspocki? Ja, siehst, ich kann nicht mehr reden. Das ist heute ist nicht mein Tag. Heute ist eindeutig nicht mein Tag. Ui, Hey, falsch richtig. oh. Ui, Kylo. Komm. Ja, schöner Oh, Sprung. jetzt wäre ich fast in meine eigene Banane reingefahren, die ich halt vorgeschossen. Wo du hast Führung geschossen. Ja, die ich vorgeschossen. Gott, Gott. Nein, so nicht, So. Alter. Hey, das überholt mit der CPU, hey, in der Luft. Das gibt's doch nicht. Unglaublich. Nein, Marc. Die Bombe ist schön, bin ich deren ausgewichen. Du. Oh. Hey, die hätte ich mir aber fast gehabt. Hey, sag dir's. Nein, ich habe drei Rote verloren. So. Nein, jetzt habe ich gedacht, nein, was mache ich? Okay, Chris. Hey, was hast du jetzt das gesehen? Hey, nein, was mache ich? Jetzt fahre ich noch in ein Ding rein. Ich fahre Mann, ich fahre mein Gott, so du schlecht Hurensohn. im Fall. Oh, sehr schön. Ja. Fuck, wie viele Rote hast du eigentlich, Alter? Und nachher Power, ja, okay. Ich fahre Scheiße. so schlecht jetzt gerade. vor mir. Ja, und ich fahre so miserabel. Hey. Checke das nicht. Wie weit vorne bist du, Maelo? Gut fahren. Nein, Ja, und jetzt sorry. kommt eine Rakete, die mich überholt. Wegen dem kriege ich die Dinger nicht dahin. Die Geschichte. Ich sehe. Ach, Mann. Hey, ich bin Nein, jetzt bin ich am 60. Scheich vorbei. Hey, wieso bin ich so weit hinten? Geschichte. Nein! Oh, Arschleck. Das ist Karma, Digga. Oh, fuck, yes. Fahrfehler. Fuck. So, der Erste kriegt jetzt von mir einen blauen. Nein, ich bin dort runtergedroppt in die Röhre. Nein, ey, nein! Hä? Meine eigene Bombe haben mich gebumst. Wieso krieg ich keine Rakete? Gott verdammt, du Huso. Ja. Elias sieht gar nichts, Elias fluchen nur in den Folgen, er lädt alles Das ist Jetzt schießen wir selber mit der grünen Eis. Kannst du. Nein, So, komm, komm, komm. Nein! Nein! das kann's nicht Aber nicht jetzt, hey. Das ist doch eine Frechheit, hey. Jetzt hätte ich so Mann. geiles Zeugs gekriegt. Das ist doch. Oh mein Gott, hey. Nein, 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 nicht CPU mich noch überholen. Oh, komm. Nein, jetzt will ich kein Ding haben, bin ich nicht Dritte geworden, sondern noch Vierte. Hey. Fuck noch einmal. Ja, das ist die schlechteste Runde gewesen ever, wirklich. Also ich bin zufrieden, dass der Elia hinter mir ist. Er hat nicht mit mir zusammenarbeiten und somit verdient hinter mir auf dem fünften Platz. Vierter Platz ist schön, die anderen vorne dran. Ach, das ignorieren wir einfach. Auf jeden Fall hoffe ich, dass es euch, ihr, die mitgemacht habt, wenn es euch gefallen hat, ihr, die zugeschaut habt, wenn es euch auch gefallen hat, dann zeigt doch das mit einem Daumen nach oben zu dem Video. Und jetzt könnt ihr aber in die Videobeschreibung, da findet ihr einen Link zum Video vom Maelo. Das werden wir jetzt gerade aufnehmen und es wird mit Sicherheit richtig geil. Und somit gebe ich noch das Abschlusswort an meine Gäste. Danke. Merci dir, merci. Ey, wär's? Super. Es wird immer schlimmer mit euch.